Das frühe Fest von Maria-Luise Weismann Du bist die silberne Weide am Bach, Schatten der Wolke, du schwimmend. Du gehst über die mondenen Wege, die Städtestraßen kennen dich, Tiere spürten deiner Fährte all. Nun suchen Waller steile dich gebetvoll, Da rot mein Fuß ging, deine Ferne brannte, Liebend erkannten sich die Wandernden.